Hey, Tebla, es ist für dich viel Courage, viel Patience und viel Kraft für die nächsten Monate. Ich wüsste gar nicht eine Sekunde, dass du auf deinem besseren Niveau zurückkommst. Ich habe wirklich, wirklich will, mit diesem Mehl-Holat zu deinem Coté. Und ich wüsste gar nicht eine Sekunde. Ich wüsste gar nicht eine Sekunde. Alles, alles Gute, Nico. Wir denken alle an dich und wünschen dir eine schnelle und gute Genesung. Hallo Nico. Du warst und bist immer ein Kämpfer. Ich wünsche dir alles Gute und dass das alles schnell vorbei geht. Bleib geduldig, mein Freund. Und ich freue mich, dich wieder auf der Platte zu sehen. Hey Maschine, da wird es Zeit für den Körper kurze Pause zu bekommen. Aber wie ich die kenne, weiß ich, dass du jetzt unglaublich hart arbeiten wirst und noch stärker zurückkommen wirst. Alles Gute. Ich wünsche dir viel Kraft und viel Geduld in deiner Rehabilitation. Und wir sehen uns hoffentlich in Köln bald. Grüße aus Kummersbach. Ciao. Lieber Nico, gute Besserung. Ich bin mir sicher, dass du noch stärker zurückkommen wirst. Und pass auf dich auf. Genieß die Zeit auch mit der Familie. Und vor allem bleib sonst gesund. Bis bald. Ciao. Hey, brother. I heard the bad information and I know what you're going through. And I know that I know you and I know that you're going to be strong about it. And I know that you'll do everything that you come back even stronger. So I'm 100% behind you and you can do this man. You can do it. Okay. Bye. Bye. Bye.